Wieso?
einfach nicht kontaktiert. In dem Bergfeld. Den kannst du ja sehen. Wenn es richtig regnen würde, würde es ja am Berg da hinten nicht gehen. Ja, das regnet ein bisschen. Das Problem diesmal ist es wirklich kompliziert am besten. Dass diesmal von einer anderen Richtung kommt. Vorgeschmack ab. Ja, tatsächlich. Nee, abgekühlt hat es nicht wirklich. Normalerweise ist es so, dass es nachkühlt. Wenn wir auf Thermometer gucken. Ja, kann froh sein, dass es überhaupt ein bisschen Gewitter gibt. Aber die Wucht ist es nicht. Kann man froh sein. Hier hinten, das ist der Berg da drüben. Dann regnet es auch irgendwann. Hat schon aufgehört zu regnen. Nicht schwül. Abgekühlt hat es nicht. Und jetzt ist mal richtig drückend. Vielleicht können wir heute Nacht noch zum Wetter leuchten. Vielleicht kriegen wir heute Nacht noch ein schönes Wetter leuchten.